Hallo Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute kommen wir zu Ende dieser Lektion. Lektion 3, Ordnung muss sein. Okay? So, wir machen weiter mit dem Arbeitsbuch. Wir machen Leser verstehen. Und dann kommen wir zu E-Mail schreiben, das Lied und Wortschatz wiederholen. Das ist jetzt Leser verstehen. Wir lesen. Like in each chapter, here also we are lesen the reading comprehension. Please read the text, das bunte Bild. Okay? And then solve these questions. Especially question number 2 and 3. Then we can discuss it together. Okay? So, you can pause the video and come back. So, let us discuss the answers now. Frage Nummer 2. Lies den Text. Was für eine Dummheit hat Franz gemacht? Dummheit is a silliness. The meanings of difficult words is already given in the text. There you can see Dummheit is also given. Und was sagt die Direktorin dazu? Ergänze. Nummer 1. Im Zeichensaal gibt es ein neues Whiteboard und viele schöne Stifte. Franz hat die Stifte genommen und ein buntes Bild von einem Wald gemalt. Nummer 2. Er wollte das Whiteboard wieder sauber machen, aber er hat Permanent Marker benutzt. Nummer 3. Die Direktorin findet das Bild schön. Er soll ein größeres Bild mit Pinsel malen. Pinsel is a brush, a paint brush. So he has to paint a bigger picture with a brush. Frage Nummer 3. Wie ist Franz? Was glaubst du? Kreuze an. Mehrere Antworten sind richtig. First of all, let us read the adjectives and let us understand the meanings of these adjectives. Höflich is polite. Blöd is silly, stupid. Kreativ is creative. Faul is lazy. Spontan is spontaneous. Spontaneous in the sense, does not think a lot before doing anything. Just if something occurs to him, he does it. Unordentlich is untidy. Does not keep things in order. Okay? Pünktlich is punctual. And rücksichtslos is careless. So which of this suits for Franz? Ich glaube, höflich. Franz ist höflich, spontan, kreativ und pünktlich. Ja? Gut. Lies den Text noch einmal. Welche Gefühle hat Franz? Gefühle means feelings. Which feelings does Franz have? When he is called to the office of the director. Schreib sie an den Rand des Texts. Wenn du willst, in deiner Sprache. Okay, so what feelings does he have? Er hat Angst. Angst is fear. He is afraid, no? Angst. Then Verwirrung. Verwirrung is confusion. Okay? Nervös. Er is nervös. Und similar you can find out. If you do not know it in German, you can find out from the dictionary, or you can write it in your own language also. Okay? Und jetzt Übung 5. Projekt unserer Schule wird schöner. Means our school is becoming more beautiful. This is the name of the project. Correct? The school is also doing the similar project. Wie könnt ihr eure Schule schöner machen? How can you make your school more beautiful? Sammelt Ideen. Collect ideas from your friends. How will you collect? So what all can we do? Bäume pflanzen,
Oder pflanzen, pflanzen. You have to plant small plants. Die Zimmer bemalen, die Klassenzimmer bemalen, to paint the classrooms. Schöne Bilder hängen. Yeah, we can do so many things. You can collect ideas from your friends also. Okay? Und jetzt kommen wir zum Kursbuch Wortschatz wiederholen. Revising the vocabulary that we learnt here. So, Übung 17, kann man das stellen oder legen? So, here are some objects given. We have to tell whether we keep it in a vertical manner, means stellen, or do we keep it in a horizontal manner, means legen. Manchmal geht beides. Sometimes both is fine. You can keep it vertically also, horizontally also. Manchmal geht keins. Sometimes none of it is possible. You cannot keep it vertically nor horizontally. Und wohin stellst du oder legst du das? And where do you keep these things? For example, Klamotten. Klamotten kann man legen. Zum Beispiel in den Schrank. Okay? Schultasche. Schultasche kann man stellen und auch legen. Zum Beispiel in den Schrank. In das Regal. Deutschbuch kann man stellen und auch legen. In das Regal. Tennisschläger. Tennisschläger is a racket. Tennis racket. Tennisschläger kann man stellen und auch legen. Zum Beispiel in den Schrank. Kartoffeln. Potatoes. Here we can say legen. Yeah, legen can be fine for potatoes. Zum Beispiel in den Kühlschrank. Eier. Now we cannot neither stellen nor legen. Okay? Brot. Brot kann man legen. Zum Beispiel auf den Tisch. Medikamente kann man auch legen. Zum Beispiel auf den Tisch. Ice means ice cream. Now depends on what is the form of the container, right? So here also nothing will suit actually. Money, Geld. You cannot keep it vertically or horizontally. So maybe stecken. Stecken will be the verb over here. Zum Beispiel in die Tasche. Okay, so think about the remaining nouns also. Will you keep it vertically or horizontally? Or none of them? Okay? Gut. Jetzt Übung 18. Was kann stehen, sitzen oder liegen? Again here. What of all these can stand, can sit or can lie? Mehrere Möglichkeiten. Und wo steht, sitzt oder liegt das? Okay? Beispiel, der Vogel kann sitzen, zum Beispiel im Baum. The Vogel means bird. The bird can sit, for example, in the tree. Katze kann stehen, sitzen und auch liegen, zum Beispiel auf dem Sofa. Pferd. Pferd kann stehen. I think only stehen, not sitzen or liegen. Correct? Würmer are worms. What do they? Worms, do they stand, sit or lie? No idea. I think none of it. Or maybe they stand. No, I do not know. I think they do not know any of these things. Auto stehen. Definitely stehen. Zum Beispiel auf dem Parkplatz. Tasse Kaffee stehen only. Zum Beispiel im Regal. Dose stehen. Zum Beispiel im Regal oder im Kühlschrank. Salat. Salat. Yeah, none of it, I think so. None of it. Maus kann stehen oder liegen. Bettina is the name of a girl. So all three. Jaeger is also a hunter. So all three. So like this, try to
guess about the remaining nouns also. Okay. Jetzt E-Mail schreiben. Du bekommst eine Mail von Ben. Lies die Mail. Lieber oder lieber Dash. Gestern war meine Mutter richtig böse auf mich. Böse means angry. My mother was really angry on me. Mein Zimmer war sehr unordentlich. Das finde ich nervig. Nervig means annoying. What does he find annoying? That his mother is scolding him. Meine Bücher liegen oft auf dem Tisch oder auch auf dem Stuhl. Meine Kleider hängen auch nicht immer alle im Schrank. Und meine Katze Diva, sie liegt oft auf meinem Bett. Das mag meine Mutter überhaupt nicht. Überhaupt nicht means not at all. Sie möchte, dass mein Zimmer immer perfekt aussieht. She wants that my room looks always perfect. Total langweilig. Manchmal räumt sie mein Zimmer auf, aber leider nicht immer. Sometimes she tidies up my room, but not always. Unfortunately. Wie ist es bei dir? Ist dein Zimmer immer ordentlich? Wer räumt dein Zimmer auf? Schreib mir bald. Viele Grüße, Ben. Wie ist es bei dir means how is it with you in your case? Who cleans the room? How is your room? Clean or tidy or not so tidy? So we have to reply to Ben telling similar information. We have to cover the 4 points. First one, ist dein Zimmer ordentlich? Wie oft räumst du dein Zimmer auf? Wie oft means how often. How often do you clean your room? Hilft dir jemand? Does someone help you? Jemand means someone. Besuchen deine Freunde dich oder auf deinem Zimmer? Do your friends visit you in your room? Was macht ihr auf dem Zimmer? Ihr means you all. You all means who? You and your friends. What do you all do in the room? So you can write at least 2 points for each of these questions. Okay? You can use the email written by Ben. Similar sentences you can write. Okay? Do not forget lieber Ben in the beginning, viele Grüße and your name in the end. Okay? Und jetzt, wie immer, hören wir ein Lied. So here we have a song. Wie sieht denn dein Zimmer aus? How does your room look? Look. Okay, aussehen is to look. So let us listen to the audio. First you listen and then you can sing along. Wir singen. Wie sieht denn dein Zimmer aus? Wie sieht denn dein Zimmer aus? Räum es auf, räum es auf. Keine Sorge, mach ich schon, ich räum sofort auf. Wohin kommen die Bücher denn? Aufs Regal, aufs Regal. Wohin kommen meine CDs? Leg sie auf den Tisch. Wie sieht denn dein Zimmer aus? Räum es auf, räum es auf. Keine Sorge, mach ich schon, ich räum sofort auf. Wohin kommen meine T-Shirts? In den Schrank, in den Schrank.